Dieses Känguru-Junge hat seine Mutter verloren. Sie starb bei einem Zusammenstoß mit einem LKW in Westaustralien. Doch das kleine Känguru hatte Glück. Anwohner brachten es zu einer Polizeistation. Jetzt hat das Kleine einen neuen Beutel gefunden. Das T-Shirt dieses Polizisten. Hey, ladies and gentlemen, that's Kujo. Sein neues Zuhause ist nun die Polizeiwache.